Fresse mehr. So, jetzt wieder dieses Mal schon wieder ein Riesenrad on Ride. Und zwar fahre ich das erste Mal das neue kleine Rad von Willenborg. Mal kurz. Ich muss das so machen, sonst verliere ich nicht mein Handy. Schön, wieder auf der Duld zu sein. Und es ist ärgerlich, dass ich kein Internet habe, das geht. Ich check's nicht. Ist es wieder? Jetzt geht's, glaube ich, wieder. Nö. Zu früh gefreut. Lass du mal in dem Modus seitlich immer wieder ein bisschen rausfinden. Ich glaube, das letzte Mal bin ich die andere Seite. Schmeiß bitte nicht runter, wenn es geht. Und ach nee, doch nicht. Jetzt absichtlich fallen lassen. So Leute, Regensburg. Mit der schlechtesten Beschickung seit Jahren. Ganz schön, relativ geräumig, wie vom großen Rad von Willenborg. Mir gefällt es halt nicht so vom Aussehen, aber es passt eigentlich ganz gut zur Herbstluft, finde ich. Kleineres Rad, trotzdem geschlossene Gondeln. Die offenen sind eigentlich praktisch gewesen zum Filmen, aber das ist ja Zweck des Bödes Bads. Als dem Sonnenrad. Ach so, ich muss persönlich sagen, ich mag die geschlossenen mehr. Fühlt sich halt sicherer an. Ja, erstens das, aber vor allem der es hat eine deutlich höhere Ästhetik von außen, das auf jeden Fall. Zwei Feste gibt, weißt du, Frühjahr und Herbst.
merkst du auch immer, wie schnell das Jahr vergeht. Wobei ja zwischen Mai und Herbst noch nicht wirklich lang ist. Du hast ja überhaupt nicht. Juni, Juli, August, das sind keine drei Monate. Zwischen Herbst und Mai ist das immer die ganz schlimme Phase. Da muss ich mal ganz hart durchkommen. Das Winter, gell, okay. Schlimm. Ich muss einen zweiten Kanal aufmachen, Dominik auf Skireisen. Ja, Ski habe ich teilweise auch wirklich gemacht. Aber im Winter brauche ich auch ein bisschen Pause, weißt du? Ja, mal ganz froh. Dann wolltest du eigentlich nur eine Brücke noch machen. Ich hoffe, dass du im Mai wieder fertig bist. Vorher geht es aber wieder nicht dieses Jahr, oder? Auf Geduld. Glaubst du im Mai auch schon nicht, oder? Seid gegrüßt, liebe Freizeitparken, Kirmesbräuche.